Hm, jetzt stehe ich hier schon den ganzen Tag so rum. Ich weiß gar nicht, was das soll. Ja, du bist bipolar, mein Sohn. Das liegt an dem ganzen Eisen an deinem Körper. Nein, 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 das liegt nicht an dem Eisen. Doch, doch. Du bist bipolar, mein Sohn. Und jetzt strammsteh.